Ich grüße euch, Freunde des guten Geschmacks. Heute haben wir einen Laptop hier auf dem Tisch. Ein HP Spectral X360. Der Besitzer hat mir jetzt nicht wirklich geschrieben, was er damit getrieben hat, aber ich habe die Info bekommen, er hat sich vom Touchpad den Konnektor beschädigt, hat es probiert selber zu regeln, hat sich noch das Flexkabel beschädigt und das schauen wir uns mal zusammen jetzt an. Hier ist der Konnektor, man kann schön erkennen, der ist hinüber, die Pins sind komplett verbogen. Ja, hier unten ist noch, hier sind Reste von, er hat ja probiert, sich das irgendwie zu fixen. Das hier ist UV-Kleber. Ganz dünn aufgetragener UV-Kleber, damit hat er es probiert zu fixen, hat aber wohl nicht so funktioniert. Zu dem Kabel, zack, da hat er sich zwei Lines runtergerissen, weggerissen. Ich habe dieses Kabel leider nicht hier vor Ort, aber wir werden mal gucken und probieren, ob wir das hier wenigstens retten können mit etwas, auch UV-Kleber. Wir werden das fixieren, verkleben und hoffen, dass es dann wieder funktioniert. Und zu dem Konnektor, hier werden wir das Mainboard ausbauen, mit Unterhitze arbeiten, also das heißt von unten es heiß machen, so dass wir den Konnektor hier entfernen können. Und dann sollte die Sache auch schon erledigt sein. Fangen wir an. Den Ausbau vom Mainboard erspare ich euch. Ausgebaut ist das gute Stück. Von einem Spender habe ich bereits den Konnektor entfernt und den setzen wir jetzt dort neu rauf. Hier ist der neue. Der kommt auf diese Position. Der Konnektor setzt sich jetzt.
Er zieht sich von alleine ran. Das war's. Schauen wir uns die Kontakte noch einmal kurz an. Man kann super schön erkennen, es ist einfach ineinander reingeflossen. Da muss ich jetzt hier nicht großartig rumprüfen. Alleine die Sichtprüfung langt. Es sieht einfach top aus. Ich baue es jetzt wieder schnell zusammen und dann testen wir es. Jetzt hätte ich beinahe noch das Kabel vergessen. Prüfen wir, ob wir von der einen Seite zur anderen Seite einen Durchgang haben. Jups. Jups. Jupp. Ja. Ja. Und ja. Alles schicki. Dann schauen wir mal, ob das Touchpad wieder funktioniert. Und ja. Ihr könnt es selber sehen. Da ist die Maus und ich kann sie bewegen. Wunderbar. Der Besitzer wird sich sicher freuen. Seid immer schön vorsichtig, wenn ihr irgendwas an eurem Laptop macht selber oder an eurer Spielekonsole selber. Wirklich super, super vorsichtig. Konnektoren, Flexkabel, sowas ist super schnell beschädigt und dann kann es wirklich teuer werden. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann lasst mir doch ein paar Daumen da. Abonniert meinen Kanal, wenn ihr Interesse an Reparaturen habt und bis zur nächsten Aufnahme. Bye.